Achtung, meine Eindrücke vom Spiel beruhen auf meiner Stadionperspektive aus der Kurve. Durch Support, Gesänge sowie Fahnen und Banner im Sichtfeld konnte ich nicht jede Szene vollständig verfolgen. Und das ist okay so. Die Wahrnehmung ist daher subjektiv und wird nur teilweise durch spätere TV-Bilder, die ich gesehen habe, ergänzt. Und falls ihr mich dafür zurechtweisen wollt, bestimmte Szenen nicht gesehen zu haben, ja, habe ich nicht, weil ich mit dem Support beschäftigt war. Das ist nun mal das A und O in der Kurve. Hallo, moje, Jodedach, herzlich willkommen auf meinem kleinen bescheidenen Kanal. Ich bin der Leo, schön, dass ihr eingeschaltet habt. Ja, liebe Freunde, eigentlich habe ich gar keinen Bock zu reden, aber ich denke mal, wir sollten die gestrige Niederlage mal zusammen verarbeiten. Ich würde ja lieber mit euch darüber diskutieren, was in der letzten Staffel von Stranger Things eventuell passieren wird, aber leider habe ich einen FC-Kanal. Leute, ich kann auch nicht besonders viel dazu analysieren, was ich auch generell nie großartig mache, sondern ich schildere mehr oder weniger meine Gefühle und meine wahrgenommenen Eindrücke vom Spiel. Und gestern war ich ja in der Südkurve, also so richtig im Epizentrum der Südkurve, deswegen alle meine Wahrnehmungen sind rein subjektiv, auch was die Stimmung angeht, weil, ich sag mal so, in S4 ist halt auch immer richtig ordentlich Stimmung. Aber gut, fangen wir direkt mal mit dem Thema Stimmung an. Also zu Beginn des Spiels, das war ja nicht nur beim FC so, sondern deutschlandweit so, gehe ich mal davon aus. Weiß nicht, wie es heute bei den Dosen aussieht, die sind sowieso eine ganz andere Geschichte. Aber, naja, ich selber fand das gut. Also ich selber bin ein Befürworter dieser Proteste und meiner Meinung nach sind diese Proteste berechtigt. Ich finde, diese ganzen Maßnahmen sind überzogen, von wegen Gesichtsscanner und was war da noch, personalisierte Tickets. Ich finde, das ist populistisch und es trifft summa summarum eigentlich die Falschen. Die Fans und auch die Bevölkerung erwarten Lösungen bei echten Sicherheitsproblemen, nicht Symbolpolitik auf ihrem Rücken oder beziehungsweise auf dem Rücken der Fans. Und für diejenigen, die, weil ich weiß ja, es gibt ja immer wieder so Leute, die da so eine ganz andere Meinung haben. Das ist ja beim FC vor allen Dingen generell so, es gibt da irgendwie nie eine geschlossene Meinung. Es gibt sicherlich einige, die sagen, ja, es passiert dies und das. Ich bin schon dafür, dass eingeführt wird, okay, aber denkt daran, viele dieser Leute, die das eventuell befürworten, die werden ihre Dauerkarte verlieren. Das möchte ich euch auch nochmal irgendwie vor Augen führen. Ihr werdet eure Dauerkarte verlieren, denn es gibt ja auch auf der einen Seite den Fan, der wirklich jedes Spiel mitnimmt, egal was ist, ob Familienfeier oder so, irgendwas anderes, irgendwas, was mit einem Kind oder Familie zu tun hat und dann sagt, ich gehe heute mal nicht, dafür geht jemand an meiner Stelle. Und es gibt auch die Leute, die vielleicht irgendwie schwer erkranken, die vielleicht im Krankenhaus liegen, in die Reha müssen und deswegen, ja, nicht ins Stadion gehen können. Und die können dann ihre Dauerkarte nicht verleihen. Weil für mich Gesichtsscanner und personalisierte Tickets, das bedeutet, dieses Ding erkennt, ob das du bist. Wenn es jemand anderes ist, dann ja, kann diese Karte nicht genutzt werden. Ja. Und da es ja bei den meisten Bundesligisten oder bei den meisten Vereinen in Deutschland so eine Regelung gibt, von wegen, du musst, glaube ich, mindestens die Hälfte aller Spiele sehen oder so ähnlich. Oder 12 Spiele, was weiß ich habe es jetzt irgendwie nicht mehr auf dem Schirm. Da war letztes Jahr irgendwas. Oh. Ich sag mal so, wenn du schwer erkrankst, du kannst nicht ins Stadion gehen, du hast ein gebrochenes Bein oder eine schwere Krankheit, musst eventuell in Reha, ja, dann wirst du deine Dauerkarte verlieren, wenn die das genauso durchsetzen. Wobei, ich habe irgendwas gehört, das ist irgendwie so eine Sache mit Hausrecht. Von wegen, die Vereine können das selber entscheiden. Aber, nun ja, wer kann mir das garantieren, dass die Vereine das Hausrecht durchsetzen? Vielleicht ist ja die Bundesliga derjenige, der das Hausrecht hat. Da wünsche ich mir mal auch ein bisschen mehr Transparenz zu diesen Ideen. Ich bin auch ein bisschen heiser gestern, weil dann halt nach diesem Stimmungsboykott war zumindest aus meiner Wahrnehmung in S4 und S3, ich weiß nicht, wie es dann im Rest der Südkurve für die meisten so war, aber ich fand, die Stimmung war gestern wirklich konsequent, durchgehend, ich sag mal, energisch und euphorisch. Also auch für mich, für den unklar ist, ob das jetzt bis auf weiteres ein letztes Heimspiel war. Weil, wie gesagt, ich habe ja einen neuen Arbeitgeber und ich weiß nicht, ob ich direkt schon am Wochenende ran muss. Ich habe das ja trotzdem, trotz alledem, trotz des ganzen Spielverlaufs, habe ich es dann trotzdem irgendwie ausgenutzt und dann auch wirklich alles nochmal extra wahrgenommen. Wie gesagt, ich habe ja viele Fahnen, Banner und dergleichen vor den Augen gehabt. Deswegen, ich habe jetzt nicht so diese Wahrnehmung wie die meisten, die entweder auf dem
neutralen Sitzplatz gesessen haben oder vielleicht das Spiel vom Fernsehen, im Fernsehen verfolgt haben. Und abends habe ich es auch recht schnell bereut, mir die Zusammenfassung mal anzuschauen. Das ist ja fast schon sowas wie eine Selbstgeißelung, die ich hier betreibe. Da kann ich mir quasi selber in die Eier treten. Ja, wir haben uns erstmal in der ersten Halbzeit freuen dürfen. Ich hab auch schon geahnt, dass wir wahrscheinlich in den ersten 12 Minuten in Führung gehen werden. Gerade dann, wenn Stimmungsboykott ist. Was aber nicht heißen soll, dass geschwiegen wurde. Es wurde gejubelt. Wie öfter schon vorgekommen in dieser Saison, musste der Videoassistent sich das Ganze nochmal ansehen. Es wurde eine Abseitsstellung gemutmaßt. Zuerst wurde das Trömmelche gespielt und dann erstmal unterbrochen. Letzten Endes wurde es nochmal gespielt und das Tor wurde uns anerkannt. Ich fand halt die Eröffnung dieses Tors richtig gut rausgespielt. Also von Dominik Heinz, der den Ball nach vorne jagt bzw. schlägt. Ache legt dann für Kaminski auf und der nutzt das auch aus. Super Aktion von ihm im 16er der Frankfurter und ja, eigentlich denkst du in dem Moment, alles klar, wir sind auf einem richtig guten Weg. Wären dann nicht jedes Mal diese scheiß Standards? Es wird schon seit Wochen darüber diskutiert, dass diese Standards so quasi unser Kryptonit sind. Die sind unsere Schwäche und die wurde schon wieder ausgenutzt. Ja, per Kopf trifft dann diese Nummer 3 da, von denen, keine Ahnung, wie der jetzt ausgesprochen wird. Theater, keine Ahnung, der hier mit den langen Haaren, Rapunzels kleiner Bruder, den ich am liebsten, der hat mich so genervt, den ich am liebsten mit meiner Haarschneidemaschine überfallen. Hat auch nicht mehr dann lang gedauert, so in der 45. Spielminute lässt Schmid im 16er den Ball von der Brust verspringen, oder was heißt er hat ja auch eigentlich nicht großartig eine andere Wahl, er hat halt nicht den Ball rausschlagen können, der Hut nutzt das aus, ja, und schon führen die Frankfurter 2:1. Machen wir es auch nicht allzu spannend. Nach 60 Minuten in der zweiten Halbzeit fällt dann das 1:3. Doan legt für Burkhardt auf. Der nutzt das natürlich auch entsprechend aus. Wir haben uns bei dieser Aktion viel zu passiv in der Abwehr verhalten. Und generell irgendwie, diese Abwehr macht mir langsam Sorgen. Und ich hatte gehofft, das wird nicht mehr der Fall sein. 1:4, Lund rutscht aus und wieder nutzt es Burkhardt aus. Da dachte ich mir, okay, ja, jetzt sind hier 63 Spielminuten gespielt. Wir liegen 1:4 hinten. Das kannst du jetzt komplett in die Tonne kloppen. Die Süd hat trotzdem nicht aufgegeben. Die Süd hat ganz klar gesagt, wir haben kaltes Wetter. Die Leute sollen sich bitte mal bewegen und dergleichen. Man muss auch wirklich sagen, man hat diese kalten Temperaturen in der Süd gestern nicht wirklich gespürt, wenn man halt Teil der Stimmung war. Und tatsächlich, wir haben noch versucht, irgendwie das Ganze umzudrehen. Bülter trifft zum 2:4. In der 83. Spielminute, das war eigentlich schon viel zu spät. Es gab auch noch einen Pfostentreffer von Said El-Mala, der hat halt nicht von Anfang an gestern gespielt und wurde noch eingewechselt. Ich will jetzt auch nicht sagen, dass es jetzt ein großartiger Fehler war, aber nun ja, wer weiß. Vielleicht hätte die Sache noch irgendwie gut für uns ausgehen können, wenn dieser Pfostentreffer im Tor gelandet wäre. Allerdings, ich habe in dem Nachbericht noch gehört, es soll eventuell ein knappes Abseits gewesen sein, wenn er denn jetzt getroffen hätte. Allerdings, ja, dann in der 90. Spielminute +4 legt El-Mala herausragend für Luca Waldschmidt auf. 3:4. 7 Minuten Nachspielzeit wurden ja vorher schon angekündigt. Ich denke, wir waren noch ein bisschen über den 7 Minuten drüber. Aber letzten Endes muss man sagen, das war's dann. Und bei Luca Waldschmidt muss ich mir echt mal langsam fragen, ist der irgendwie nur scheiße, wenn Christian Keller unser Geschäftsführer ist? So irgendwie, ja, den kann man tatsächlich als eine kleine, ja, wie soll ich sagen, Allzweckwaffe einsetzen. Also auf jeden Fall als Joker macht er sich doch in letzter Zeit ziemlich gut. Was bleibt für mich am Ende hängen? Diese verdammten Abwehrprobleme. Das bleibt für mich hängen. Ja, ich weiß, Timo Hübers ist verletzt. Timo Hübers war bis zu seiner Verletzung unser bester Abwehrspieler, aber ich hatte ehrlich gesagt zu Saisonbeginn bei den ganzen Verpflichtungen gedacht, jetzt schaffen wir es langsam mal, uns von Timo Hübers zu emanzipieren, weil er ja lang genug da ist und wir uns auch lang genug auf ihn verlassen haben. Ich selber habe auch immer mal wieder die ein oder anderen durchwachsenen Spiele von Timo Hübers selber gesehen. Natürlich gute Besserung. Ich will jetzt auch gar nicht irgendwie gegen ihn was hier großartig schon wieder loswerden.
Habe ich schon in der Vergangenheit gemacht, aber jetzt muss auch mal gut sein. Aber halt, es bleibt für mich hängen, dass wir uns einfach nicht von ihm emanzipieren können. Dass diese Abwehr nicht clever und abgeklärt genug ist ohne ihn. Und das ist dann dieser Schwachpunkt, den die Gegner für sich ausnutzen. Und insbesondere bei Standards. Ich meine, ja, bei unserer letzten Abstiegssaison, da haben wir uns so richtig darüber aufgeregt, dass wir zu blöd sind, Tore zu schießen. Das ist jetzt nicht mehr der Fall. Verschiedene Spieler treffen. Wir haben auch gestern schon wieder 3 Tore erzielt. Auch in Gladbach haben wir zumindest ein Türchen erzielt. Auch durch Waldschmidt, nicht zu vergessen. Ja. Aber letzten Endes reicht auch das schon wieder nicht aus. Und da muss ich jetzt was tun. Weil das macht mich schon ein bisschen wütend. Okay, Ralf Vandenberg wurde gestern nicht eingesetzt. Das ist so immer noch mein kleiner Hoffnungsträger, dass das so unsere Top-Verpflichtung ist für die Abwehr, für die Innenverteidigung. Sodass wir vielleicht das Hübers-Thema gar nicht mehr aufmachen müssten. Aber naja, ich fand auch Özcajars bisherige Leistung auch okay. Der hat aber in letzter Zeit jetzt keine neue Chance bekommen. Klar, bei ihm kann ich jetzt auch nicht sagen, war jetzt so super top bisher. Aber wer weiß, wenn er sich ein bisschen einspielt, könnte die Sache nochmal ganz anders aussehen. Ich bin auch okay damit, dass Dominik Heinz wieder eingesetzt wird. Auch wenn ich bei ihm sagen muss, man muss sich auch langsam mal auch von diesen älteren Leuten ein bisschen emanzipieren. Das macht mir schon ein bisschen Sorgen. Du musst wirklich jedes Mal zittern bei irgendeinem Standard. Wenn das so weitergeht, werde ich auch inkontinent. Das ist ja echt so. Du machst ja jedes Mal dann Sorgen bei so einem Standard. Denkst du dann jedes Mal, ey, wir müssen jetzt hier irgendwie 3:0 in Führung sein, damit die Gegner das nicht noch für sich ausnutzen. Zu guter Letzt, ich möchte jetzt mal ein weiteres Mal daran appellieren, Leute, ja, wir hatten einen guten Saisonstart. Das hatten auch viele Mannschaften in der Vergangenheit. Viele hatten auch eine verdammt gute Hinrunde. Aber selbst die Frankfurter können ein Liedchen davon singen, wie es ist, eine verdammt gute Hinrunde zu spielen und am Ende abzusteigen. 2011 der Fall gewesen. Und auch in dem Jahr, wo wir abgestiegen sind zum ersten Mal, 1998, da war Karlsruhe der beste Absteiger. Wir reden immer davon, dass wir das gewesen sind. Nee, die hatten 38 Punkte, Leute. 40 Punkte ist die Marke, die wir erreichen müssen, damit wir sicher sind. Da bleibe ich dabei. Ist mir egal, ob es manchen Mannschaften in der Vergangenheit gereicht hat, sogar nur 37 Punkte zu haben. Oder es angeblich heißt, 38 reichen. Nee, erst ab 40 sehe ich mich irgendwie safe. Deswegen findet euch damit ab, dass wir noch lange Zeit lang etwas damit zu tun haben werden, mit diesem Abstiegskampf. Findet euch damit ab, baut euch da keine Luftschlösser, von wegen wir schaffen Conference League und so weiter und so fort. Baut euch da keine Luftschlösser. Auch unser nächster Gegner Bremen, ja, haben wir auch nicht immer gewonnen. Na? Gilt jetzt noch zu beobachten, wie sie sich bei den Dosen machen. Aber trotzdem. Meine Hoffnung ist erst das nächste Heimspiel gegen St. Pauli. Wir sind ein direkter Abstiegskonkurrent. Und daran müssen wir uns orientieren und endlich mal diese Abwehrprobleme abstellen. Das muss trainiert werden. Ja, Thema Training, ja, muss man im Nachhinein schon wieder sagen, wir haben schon wieder zu wenig trainiert. Ich weiß, Länderspielpause und so weiter, einige unserer Spieler waren auch unterwegs und so. Ich will aber mal was zu diesem Thema schon wieder sagen, Karneval. Dieses Jahr war ich eigentlich so der Meinung, man kann ja auch mal gönnen und so weiter und so fort. Aber wenn ich das schon wieder sehe, dann denke ich mir, könnt ihr nicht einfach euch so darauf einigen, dass dieses Karnevalstraining und diese Karnevalspause nur dann stattfindet, wenn wir wirklich, wirklich verdammt gut in der Tabelle stehen und nicht das Derby verloren haben und ähnliches. Vielleicht mal ein bisschen mehr Professionalität. Das wäre sehr wünschenswert beim FC, weil klar, Tradition hin oder her. Aber manchmal muss man auch auf gewisse Dinge verzichten. Wir hätten gestern unentschieden spielen können. Klar, Frankfurt holt sich einen verdienten Sieg letzten Endes. Aber wir hätten gestern auch unentschieden spielen können. Hat halt nur ein Tor gefehlt. Oder wir haben eins zu viel kassiert. Das ist das Problem. Und jetzt müssen wir endlich mal an diesem Problem arbeiten und uns nicht immer alles schönreden. Weil wir kennen das ja, wie das ja immer ist beim FC. Himmelhoch jauchzen bis tief betrübt. Ja, ich meine, okay, klar, jetzt kann man sagen, hey, das letzte Heimspiel haben wir zumindest gewonnen. Okay, ja, alles klar, aber wir dürfen da jetzt nicht eine richtige Serie draus machen. Man kann als Abstiegskandidat ist ein hartes Wort, aber als jemand, der am Abstiegskampf teilnimmt, kann man gerne mal 2
lass es auch 3 Spiele am Stück verlieren. Das kann jedes Mal geschehen, aber man muss auch realistisch bleiben. Und bleiben wir da mal realistisch. Dass wir so schnell wie möglich reagieren müssen. Das erwarte ich jetzt, dass wir so schnell wie möglich reagieren. Und wir in Bremen mindestens ein Unentschieden holen. Das muss jetzt geschehen. Weil sonst landen wir in einem Tief. Wirklich bei aller Liebe und bei aller Begeisterung zu Beginn der Saison. Jetzt müssen langsam mal die Alarmglocken schrillen. Das wäre wirklich jetzt mal nötig. Ja, abschließend möchte ich noch sagen, nochmal zum Thema Stimmungsboykott und Zeichen setzen und so weiter. Die Frankfurter, ja, ich weiß, sie sind eine etwas, sagen wir mal, härtere Liga, um es mal so auszudrücken. Jetzt hat es auch im Block gebrannt und einige Leuchtraketen sind auch in den Zuschauerrängen gelandet. Offiziell hat sich auch niemand dabei verletzt. Und ich bin auch keiner, der gegen Pyrotechnik und so weiter ist. Ich sage auch ganz ehrlich, so in so einem Block betreten auf eigene Gefahr. Ganz klar, betreten auf eigene Gefahr. Das ist schon früher waren Fanblöcke sowas wie, ja, ich sag mal so, Outlaw-Zonen. Aber es hat früher keinen gestört. Trotz alledem, das ist etwas, wo diese Aktion mit Leuchtraketen ins Publikum schießen, ja, hat er uns einen Bärendienst erwiesen. Wenn jetzt diese Konferenz stattfindet, wenn die ganzen Politiker sich zusammensetzen, die werden diese Bilder analysieren. Ja, zündeln hin oder her, da habe ich gar kein Problem damit. Ich war ja mittendrin, habe zwar keine selber angezündet, aber die ein oder anderen waren da nicht weit von mir entfernt. Aber trotzdem, keiner von denen hat irgendwie was davon in die Zuschauerränge geworfen oder aufs Feld. Und das ist leider Gottes ein bisschen dumm. Wenn man halt so protestiert. Da habt ihr uns einen Bärendienst erwiesen. Bin mal gespannt. Wie gesagt, wenn diese Gesichtsscanner eingeführt werden, werden einige von euch eure Dauerkarte verlieren. Das garantiere ich euch. Da könnt ihr sie nicht mehr einfach so weiter verleihen. Da frage ich mich, was macht ihr dann? Gilt ja insbesondere für die, die das eventuell noch ein bisschen im Hinterkopf befürworten. Ja, die Politik, die sollte sich um andere sicherheitsrelevante Themen kümmern. Und nicht irgendwie von ihren eigenen Fehlern auf Kosten von Fußballfans irgendwie das Ganze auf dem Rücken von denen austragen. Das ist jetzt erstmal alles, was ich zu diesem Wochenende zu sagen habe. Mehr fällt mir dazu jetzt auch nicht mehr ein. Ich bedanke mich recht herzlich für eure Aufmerksamkeit. Vielen Dank fürs Zusehen. Und dann sage ich mal an der Stelle auf Wiedersehen. Denn wir wollen uns doch wiedersehen. Zusammen bis sie